So, bei dere Mahlzeit, grüß eich, Vordersack, so, heit dampfen mer mol übers COD, übers Neie. Also ich bin ja erst Level 31, gell? Is ja gar nix. Und im Hintergrund läuft ja das Frei für alle, wo ich später eingestiegen bin, aber noch Erster geworden. Also da is noch einiges gegangen. Aber mal grundsätzlich, wie taugt's mir, wie taugt's die anderen? Also ich muss sagen, es is ein geiles Spiel. Da kann man gar nix sagen, wie früher. Aber zu wenig Maps, ganz klar. Es gibt nur sechs Maps für. Aber gut, den Dampf habts auch schon alle gehört. Hat auch schon jeder was gesagt drüber. Was mir halt taugt, is Feuergefecht, Frei für alle. Ansonsten das Team Deathmatch und das Zeig, das macht irgendwie keinen so einen Spaß nimmer. Das war früher geil. Aber jetzt, da macht jeder sein eigenes Ding, da wird nimmer gelabert. So, wenn einmal einer vor dir steht, ja klar, da steht er. Aber ansonsten passiert da nicht viel. Sonst, keine Ahnung, Nachtsichtgerät is ein neues Spiel. Das hab ich jetzt einmal gespielt, aber da fallt mir die Augen aus. Also da siehst du halt gar nix, nur mit so Laserzeig. Im Bodenkrieg, heftig, voll, Abschuss bestätigt, ja, das kennt man alles. Dann ansonsten, das Leveln, ja, es gibt da anscheinend kein Prestige nimmer, weiß ich nicht, aber das juckt mich eh nimmer. Ich mein, du kannst das schon mit MW3 vergleichen, MW2, aber ansonsten, weiß ich nicht. Okay, mit Fortnite kannst du es nicht vergleichen, weil Fortnite macht halt schon, gut, die neue Map is auch wieder anders. Das Spiel wird nie wieder so werden, wie's schon mal war, so ein Hype, wie wir gehabt haben. Also so ein Spaß. Jetzt is es halt so, dass man sagen muss, bei Fortnite, da redst du halt wenigstens miteinander und bist immer kommunikativ. Bei Team Deathmatch da zum Beispiel, da macht jeder sein eigenes Ding und dann zum Schluss schauen wir, wie viele Abschüsse man hat. Das war's dann. Also auf Dauer, puh, wird schwierig, glaub ich. Aber wie gesagt, ich spiel eh meistens Frei für alle oder Feuergefecht. Ja, mei, mehr kann ich dazu jetzt auch nicht sagen. Muss man mal schauen, wie's weitergeht. Man kann ja andere Sachen machen. Man kann auch mal rausgehen, so zum Beispiel. Ich zock jetzt eh nicht mehr so viel wie schon mal. Oder wie früher. Und ja, schauen wir mal, wie's weitergeht. Auf jeden Fall muss man auch sagen, also irgendwie is das Spiel nimmer das, was es schon mal war. Früher war das halt gut, war man auch jünger, muss man auch sagen. Aber wer spielt noch? Welcher Junge spielt noch? Spielt ja keiner mehr. Muss ja auch nicht. Außer die ganz Jungen. Aber so Mittelding gibt's nimmer viel Leute. Ja, auf jeden Fall, Spiel is jetzt eh vorbei. Ich wünsch euch auf jeden Fall alles Geile und bleibt's dran. Ich dampf auf jeden Fall weiter. Und tschüss.